Tube im Kaminzimmer. Aber erst hören wir ein Lied von Dagoberts. Wird das Urteil schon gesprochen jetzt über mich? Das ist zu wenig, was man an mir sieht und auch nicht, wo es Recht und Gerechtigkeit. Gnade und Gnade, er hätte mehr von mir erwartet, mehr Ertrag von dem, was er mir gab, stattdessen Klage, Herzensmorde. Er brach die Bande und was ist mit mir? Er löste die Ketten, trug das Kreuz von meiner Schande. Du weißt, so glaube ich. Herrlinge statt fette Trauben, viel Gerede statt Gottes Glauben. Zu wenig und viel zu spät, zu kleine Frucht, bitter fehlendes Himmelsleben. Surrogate. Ist er wirklich dein Herr? Ist er wirklich dein Herr? Wieso enttäusche ich seine Liebe? Er brach die Bande und was ist mit mir? Er löste die Ketten, trug das Kreuz von meiner Schande. Von meiner Schande, du weißt, so glaube ich. Das Heiligtum den Hunden gegeben, meine Perlen vor die Säuer geworfen, mit Engelszungen geredet. Hab die Hand des Teufels gehalten, den Eckstein meines Lebens verworfen. Habe Lieder angestimmt vom künftigen Reich und die Liebe gerühmt. Doch ohne dich ist kein rechtes Tun, es fehlte Wahrheit, Liebe, Gerechtigkeit. Es fehlte dein Geist. Er brach die Bande und was ist mit mir? Er löste die Ketten, trug das Kreuz von meiner Schande. Du weißt, so glaube ich. Er brach die Bande und was ist mit mir? Er löste die Ketten, trug das Kreuz, bezahlte mit Heil. Leg am Blut Er warme dich Wird das Urteil schon gesprochen, jetzt über mich? Es ist zu wenig, was man an mir sieht und auch nicht. Trägst du die Ehre, die Herrlichkeit? Den Frieden der kommenden Welt schon in dir? Er löste die Ketten, trug das Kreuz von meiner Schatten. Untertitelung des ZDF, 2020